Betrifft Ihr Brestensignalement. Stopp! Sie brauchen die künstliche Mutter. Stopp! Nehmen Sie die Chance wahr, in diese einmalige Krankengeschichte einzugehen und Wolfram Schöllkopfers nordische Helena zur Seite zu stehen. Es stellt sich nun die Frage, ob wir uns wirklich über die von Schneebechten verbaute Brücke wie zum Russendenkmal durchkämpfen wollen. Wie komme ich in diesen verdammten Stollen? Ist das neue Schloss der Eingang zum Spiegel-Labyrinth? Bergleute aus dem Raume haben, die mit dem Schwanzengoden langen. Hätten Sie gesehen in der Titti-Tunsch? Die blutige Hütte von dem Sand, die noch ganz verarmig war und druck noch gerachen hat. Sacht-Zipfel, aus dem Hittentag ausgebreitet hat. Schlie! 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 Von der Insel Zeitung Mit traurischer Kopf und Neidung Abrucksporn Auf, Alarm Ans Café Sind wir im Dienst und nicht mit einem Mädchenpensionat Schlafwurzel weg, Rumpfeln, Holz, Knecht, Gummiburst, Kellner Maria zu lieben, das bekannte Lied Zwei, drei Maria zu hassen Ist allzeit mein Sinn Den Martern und Qualen Ihr Ketzer ich bin Sie haben es getroffen Denn heute ist Mehlsuppentag Außerdem habe ich noch ein paar Bachforellen im Aquarium Und ein Rindsfilet mit engstem Durchmesser Ich bin Rathaus und wäre schon längst abgehört Wenn ich wüsste was anfangen Fühl meinen Puls Das ist da Lichtbar Da So wie der Tod der alles beherrschende General Und das Leben lediglich ein kurzer Pralltriller ist Mensana Sacchissimus Junius Jumanalis Incorporasana Ein grüner Drei Fuß tut hier endlich kund Du's heißt im Tiefsten aller Tiefsten Grund Halt ein, O Sohn, und scheue diese Brust, O Kind Die Mutterbrust An der du schlummernd manches Mal Mit deinen Lippen sogst Die süße Muttermilz Wenn die Schmerzfreiheit nicht mehr zu ertragen sein sollte Nehmen wir uns ein Krankenzimmer mit Blick auf Montebré und San Salvatore Wir telegrafieren der Schwester aus Hamburg Lassen Austern und Champagner auffahren Schließen die Tür ab Damit uns die Medizin nicht auch noch die letzten Stunden vermasselt